Er war 38, seit 7 Jahren verheiratet mit Melissa, 36, insgesamt 9 Jahre zusammen. Letzten Montag, während er im Büro saß, bekam er eine Nachricht: Du schnarchst zu laut. Schlaf ab jetzt auf der Couch, keine Bitte um ein Gespräch, keine Idee, einen Arzt aufzusuchen. Nur ein Befehl, kalt und nüchtern. Er antwortete gelassen: Kein Problem, Melissa schickte nur einen Daumen-hoch-Emoji. Nach 7 Jahren Ehe reduzierte sich ihre Kommunikation auf ein Icon. Doch was Melissa nicht wusste, er hatte nie seine alte Wohnung aufgegeben, die sein Großvater ihm vererbt hatte. Nichts Besonderes, nur ein kleines Appartement, 20 Minuten entfernt, möbliert, ruhig, sein Rückzugsort. Melissa glaubte, er hätte es verkauft, doch er hatte es behalten, als Raum nur für ihn. In der ersten Nacht nahm er Kissen und Decke, legte sich scheinbar auf die Couch, doch um Mitternacht fuhr er heimlich in die Wohnung. Am nächsten Morgen kam er zurück, richtete die Decke so, dass es nach unruhigem Schlaf aussah. Melissa, im Bademantel mit Kaffee in der Hand, meinte nur: Siehst du, war doch nicht so schwer, und so begann sein neues Leben. Nachts verschwand er, morgens kehrte er zurück. Melissa ahnte nichts. Stattdessen begann sie, sich die Schlafzimmermöbel anzueignen, seine Kleidung in den Flur zu räumen, seinen Schrank mit eigenen Sachen zu füllen. Er ließ es geschehen. Doch je mehr sie ihn drängte, desto klarer wurde ihm, er vermisste nichts. Einmal verschlief er im Appartement, kam zu spät zurück. Melissa beäugte misstrauisch das glatte Sofa, legte prüfend die Hand über die Polster. Sie stellte ihn nachts zur Rede, erwischte ihn angezogen im Wohnzimmer, als er gerade losfahren wollte. »Wo gehst du hin?« fragte sie scharf. »Fahre herum, kann nicht schlafen«, doch ihr Misstrauen wuchs. Sie begann, immer mehr von ihm zu verlangen: den Keller räumen, den Zaun reparieren, die Garage ausmisten. Gleichzeitig lud sie Freundinnen ein, Weinabende im Wohnzimmer, genau dort, wo er angeblich auf der Couch schlief. Als sie schließlich das Schlafzimmer komplett neu einrichtete, die alten Möbel in die Garage verbannte, nahm er sie kurzerhand mit in seine Wohnung. Sie half ihm unwissentlich, sich ein eigenes Zuhause aufzubauen. Später kam Melissas Schwester Diane zu Besuch. Melissa bestimmte: Da du nachts ohnehin nie da bist, schläfst du im Auto. Diane nimmt die Couch, er lachte nur. Diane war fassungslos, spürte, dass etwas nicht stimmte. Kurze Zeit später rief Melissas Mutter an. »Robert, nach 40 Jahren Ehe kann ich dir sagen, dein Schwiegervater schnarcht wie ein Zug. Ich trage Ohrstöpsel.« So geht Ehe, doch Melissa blieb unversöhnlich. Heimlich hatte sie einen Trecker in sein Auto gelegt. Als sie ihn nachts erwischte, scheinbar geparkt beim Fitnessstudio, lob er glaubwürdig weiter. Schließlich versuchte sie es mit Charme: ein Lieblingsessen, ein rotes Kleid. Vielleicht habe ich überreagiert. Versuch's wieder im Schlafzimmer, doch auf der Kommode stand plötzlich eine Kamera. Für den Arzt, behauptete sie. Er schlief tatsächlich auf der Couch, diesmal wirklich. Sie kam um 2 Uhr nachts herunter und war überrascht, ihn dort zu sehen. Doch das Spiel war für ihn vorbei. Am nächsten Wochenende hörte er auf, die Spuren zu verwischen. Die Couch sieht unbenutzt aus, warf sie ihm vor. Weil ich nicht darauf geschlafen habe, antwortete er ruhig. Sie tobte, rief sogar ihre Familie zusammen, um eine Art Intervention zu veranstalten, inklusive PowerPoint mit Fotos der Couch, Chatprotokollen und PI-Bericht. Tom, sein Bruder, lachte Tränen. Diane verteidigte ihn, Melissas Mutter forderte Versöhnung. Schließlich offenbarte er sein Geheimnis: Ich habe eine Wohnung. Schon immer. Dort schlafe ich. Melissa explodierte, warf Gegenstände, nannte ihn Lügner. Doch die Wahrheit war nicht zu leugnen. Als er schließlich vorbereitete Trennungspapiere auf den Tisch legte, brach sie zusammen. Zum ersten Mal entschuldigte sie sich, gestand, sie habe ihn absichtlich getestet, wollte ihn provozieren, um Beweise für seine Liebe zu sehen. Es war kein Streit über Schnarchen, sondern ein Krieg um Aufmerksamkeit,
Kontrolle und Macht. Wochen später trafen sie sich im Café, neutral, ohne Masken. Melissa begann Therapie, gestand ihre Spiele, ihre Eskalationen. Zum ersten Mal redeten sie ehrlich. Er setzte Bedingungen, keine Spiele mehr, keine Tests, keine Texte mit Verboten. Die Wohnung behielt er. Nun versuchen sie Paartherapie. Die Nächte sind wechselhaft, Ohrstöpsel, weißes Rauschen, manchmal ruhiger Schlaf, manchmal nicht. Doch sie schlafen wieder in einem Bett. Er hat seine Wohnung, sein Refugium, sein Backup, das Melissa nun kennt, auch wenn es ihr nicht gefällt. Ihre Familien sind gespalten, die Trennungspapiere liegen noch in seiner Schublade, unterschriftsbereit. Vielleicht schaffen sie es nicht, vielleicht schon. Aber eines steht fest, er schläft nie wieder auf dieser verdammten Couch. Und er hat gelernt, sag, was du meinst, spiel keine Spiele, und behalte, was dir gehört. Denn manchmal sind kleine Siege, wie eine Nacht in einem echten Bett, alles, was bleibt.